Dann von Dock B respektive D.
Im oberen Teil ist Dock B, das sind Abflüge und Ankünfte von Schengen-Ländern, und unten alle mit der D-Bezeichnung, das sind Abflüge und Ankünfte von Nicht-Schengen-Ländern. Also zwischen diesen beiden Stockwerken, jetzt sehen wir gerade den Emirates geradeaus. Der grösste Flüger, den wir hier haben, wir haben eben leider jetzt die Landung nicht anschauen, weil er ist gut 20 Minuten zu früh da, respektive 25 Minuten zu früh da. Aber wir fahren dann nachher noch bei ihm vorbei. Der ist jetzt, also es ist ein Emirates, kommt aus Dubai und geht etwa in 2 Stunden wieder nach Dubai. Also wenn Sie noch Zeit haben, warten Sie doch nachher auf der Terrasse. Dann können Sie gerade näher dann gerade den Start, also am halben 4 Uhr. Nee, ich bin okay. Wird der dann abheben. Sofern er natürlich Ich steige nicht ab. Piste 16 natürlich wird starten. Wir haben jetzt gerade das Pisa-Konzept. Sie sehen, Flüger startet auf der kurzen Piste von Westen nach Osten. Aber wir gehen dann ans Pistenkreuz führen und dann sehen Sie dann auch starten auf dieser Piste. Und auf der linken Seite ist Dock A, das ist ein Dock aus dem Jahr 1985 respektive 86, das ist genau 41 Meter groß ist. Der wird jetzt dann mal ersetzt nach 10 Jahren, es braucht jetzt eine Planung und Baubewilligungen. Jeder neues Dock, und das wird dann vollends aus Holz gebaut, und zwar aus Schweizer Holz. Ist über 500 Meter lang. Wenn das fertiggestellt ist, sollte dann das grösste Holzhaus der Welt werden. Müssen. Ist da wohl? Oh mein Gott. Ach so.
Und Sie sehen jetzt das Airside Center wieder, wo wir vorher unten durchgefahren sind. Aber haben jetzt einmal dann nochmal nach rechts an. Ja. Bei mir ist er nicht vorbei. Weiter hinter der Swiss ist noch ein weiterer Mieter noch da. Kann man sagen, das ist SR Technics, der weltweit 2200 Mitarbeiter hat. Die reparieren Es ist eine Luftküssebahn, die an einem Seil gezogen wird. Es ist eigentlich eine Seilbahn auf Luftküssebasis. Die Motoren von diesen Seilbahnen sind da, darum heisst das Bergstation von dieser Seilbahn. Unten nach oben ist die Talstation, aber der Höhenunterschied ist ganz millimetermäßig. Flugzeug fahren und kann so direkt ins Winter übrigens noch zum Jubiläum, am 1. bis zum 3. September, das ist das Trainwalden, da steht ein grosses Festival an das Jubiläum, das 75-jährige Jubiläum, da gibt es einen riesen Festplatz,
verschiedene Flüge, verschiedene Sendungen, verschiedene Attraktionen mit Konzerten und so weiter. Also 1. bis 3. September. So, wir sind schon wieder mit ganz leichter Verspätung wieder am Ausgangspunkt. Sie können weiter auf die Terrasse, aber in dieser Gelegenheit noch einen herzlichen Applaus an Christian, der uns umgefahren hat. Auch ich möchte mich wieder herzlich verabschieden, vielleicht ein anderes Mal wieder. Danke, dass ihr Zeit genommen habt.